Hallo, hallo. Ja, ich habe da Teil von meiner Bändersammlung rausgeholt. Ja, ist ja immer gut, wenn man gleiche Bänder in verschiedenen Größen hat, ne? Ist immer gut. Oder wie diese da sich so ergänzen, ne? So passen zusammen, meine zueinander. Ist auch immer schön, dass man die Auswahl hat. So, und dann habe ich jetzt soweit so eine Tasche jetzt fertiggestellt. Hier hat sie diesen so ein Henkel, ne? So wird das gemacht. Und rundum, ne, setze ich die auf. Und vorne die Schleife ist die gleiche in dem Fall. Und das heißt, ich habe auch in 2 Größen, das ist dann, hatte ja gepasst. Bin ich echt froh. Ja, bisschen eventuell so unterschiedlich, aber so im Konzept passt das. Ne? Da habe ich so eine Tasche jetzt fertiggestellt. Ne? Auch vorne. Und hier ist so eine Schleife dran. Ne? Und auch auf der Rückseite ist beidseitig machen. Muss nicht, aber finde ich, ist voll schön. So, der Henkel ist von unten schön befestigt. Und da seitlich mache ich immer dann mit einem, einfach mit einem Tacker, ne? Dass es noch fixiert ist. Ist echt schön zum Verschenken, ne? So schön viel was reinpacken. Ja. So, dann ist die dran. So, mit der hatte ich jetzt überlegt, so passend genau habe ich nicht. Und da dachte ich, nehme ich grau. So ein Silber, ne? Würde passen. Ich habe 2 Größen und das ist dann optimal dann. Ja, dann so, ich habe das starke Klebeband mir geholt, weil es ist ja Stoff, ne? Und da muss schon was aushalten. Ja, die Platte, ne, ist voll gut. Ich habe ja eine, ne, aber das ist noch eine. Dann habe ich noch auf dem zweiten Tisch auch noch eine. So eine muss ich nicht hin und her mitnehmen, wenn ich mal mich woanders hinsetzen möchte, ne, habe ich dann. Und die ist klein, mobil eben. Finde ich, ist auch ein guter Weg. So, dann heißt es, ich möchte erstmal am Boden, unten am Boden dann jetzt das Band fixieren, ne? So. Und dann so, jetzt habe ich das Band abgezogen, das Klebeband, und da werde ich so hoffentlich mittig, schön mittig so hier fixieren. Und dann drumherum messe ich erstmal ab, wie viel ich brauche. Ich nehme so circa, guck da so ein Augenmaß, wie viel ich nehme. Und dann lege ich drumherum und da ende ich. Ne? Dann schneide ich einfach ab. Und dann habe ich dieses. Und das wird auch dann hier das gleiche gemacht. Wird fixiert. Die ganze Breite des Bandes, ne? Dass sie zum Tragen geeignet ist. Ne? So, dann ist auch die Seite von der Rückseite am Band, habe ich es festgemacht. Das Stapel Klebeband.
dreht, dann kommt das hier überlappend hier drauf. Ne? Schön ordentlich. Genau. So. Aber hier möchte ich das auch, die Fläche klebe ich auch fest, dass ich das Band fixiert. Nicht ganz bis Ende. So weit, ne? Auf einen Schlag. Aber ist einfach. So, dann habe ich ja das Band mittig auflegen und da hochgehen, ne? Bis dahin. Die andere Seite auch. Ja, und so habe ich dann das. Dann kommt noch so, dann komme ich mit dem Tacker einfach rein, hier so, dass es schön straff ist. Das Band, ne? Und dann ist es auch da noch ein bisschen fixiert. So, ja, dann habe ich so drumherum und dann die Tasche erstmal. Und da vorne und auf der Rückseite kommen dann jetzt noch 2 Schleifen. Nehme ich auch die gleiche Farbe, ein schmaleres. Das sind 2 cm. Das sind 2,5, 2,6 sozusagen sind das 2,6. Ja. So ein Inch würde ich sagen. Das ist sehr lustig, und in Inch. Guck ich mal das da. 3/4. Ja, wie gesagt, jeder hat ja so seine Methode, Schleifen binden, ne? Ist auch okay. Ich habe das Teil und dann kann ich das auch nutzen. So, habe ich dann eine Schleife gebunden und kann sie dann schön festziehen. Bisschen justieren. So eine schöne Schleife. So wird einfach abgeschnitten und dann ja, mache ich dann 2 solche Schleifen, identisch. So, das ist das. Ja, und das ist das Thema, wozu man Schleifen verarbeitet, wozu man so viele braucht. Ich habe so eine Erfahrung schon gemacht, dass jedes Mal mir fehlt eine Farbe, ne? Oder mehrere. Es ist so. So, dann nehme ich einfach von dem starken
schmalen Streifen. Ne? Einfach so ein kleines Stückchen. So klein, ne? Das reicht. Und das wird die Schleife halten eben. Da kommt es richtig so ganz solid fast drunter. Und da kann man sogar hier diesen sozusagen Kragen, ne, so drüber machen. Oder auch die Schleife so nach vorne holen. Auch hübsch, ne? So eben. Die Idee ist eine alte, ja, die Idee ist ja von der Sam Calcott aus UK. Und da sehr altes Video hat sie auf ihrem Kanal bei YouTube, ne? Und das hatte ich mal vor Jahren nachgebastelt und komme jedes Mal zurück auf diese Form, Taschenform, ne? Die ist so einfach und kann man jeden doppelseitig bedrucktes Designpapier. Es ist eben Papier aus alten Actionblöcken, ne? 30 x 30, dieser 12 x 12. Und ja, 2 Blatt und da hat man schon eine Tasche. Und Papierverarbeitung im Sinne, ne? Ja, und das ist dann die Version geworden, finde ich auch schön, weil die Blätter, ne, sind so grün, aber in Richtung grau, ne, so würde ich sagen. Und passt auch. Ja, so, dann halte ich mal ein paar noch vor. Die eine habe ich ja gezeigt, ne? Ist auch schön geworden. Die zweite jetzt mit euch gemacht, ne? So, dann habe ich auch so eine noch. Da habe ich zweifarbig gearbeitet. Innen ist es ja so ein Kirschrot gestreiftes. Habe ich die Schleife da und da so aufgesetzt. Und von außen habe ich dann die große Schleife in dunklem Grau, ne, gemacht. So eine Kombi. Ich hatte diesen Ton nicht in schmal. Ne? Ja, das auch noch so eine Version. Ja, die habe ich auch schon gebastelt. So eine ist auch echt hübsch, ne? So. Und wie gesagt, das ist doppelseitiges eben Designpapier aus Action, ne? Und das gab es mal. Ist kein neuer Block gewesen. Ja, und ja, da kann man einige. Mache ich immer so einen Vorrat mir und dann, ich habe noch die 2, möchte ich auch noch. Und dann, wenn man eine Kleinigkeit verschenkt werden muss oder was, also ein Mitbringsel, da mag ich immer diese Täschchen dann nutzen. Ne? Finde ich auch schön. Die werde ich auch noch und diese da. Man kennt vielleicht auch diese Blöcke, ne? Das ist eben Action. Solche alte Designblöcke gab es mal und da habe ich das jetzt. Und das, guck mal, echt cool. Ja, werde ich auch noch ergänzen. Und deswegen, ja, Schleifen, die können ja auch liegen, ne? Ja, das war es dann für den Moment. Kommt auf die Farbe an, ne? Die die Bänder sind ja 2 x 8 Meter, ist eine gute Länge da, habe ich deswegen mir auch diese angeschafft aus Action letztes, ne?
Und sind auch, wie gesagt, auch schön, dass nur 2 Breiten sind. Ne? So ist auch mal, wie in dem Fall, ne, ist es immer gut. Auch diese da, ne, habe ich in einer Farbe gemacht, ein schmaleres Band und breiteres Band, ne, ist auch schön. Genau. So, dann war es das. So. Thema Verpackungen und eben Bänder, ne? Schleifen, Bänder und was man damit noch macht. So ihr Lieben, dann danke fürs Zuschauen. Tschüssi.